Heute gibt's Lasagne. Hallo, hier ist der Ralf von Jürdeland und Hier ist die Sache von Jürdenland. heute Abend soll es bei uns Lasagne geben. Die wollen wir hier im Petromax Feuertopf, also im Dutch Oven, am Lagerfeuer machen. Wir haben dazu schon das Ragout oder die Bolognese, also die Hackfleischsoße mit Tomate haben wir schon vorbereitet. Wir haben auch vorbereitet etwas Spinat. Es soll eine vegetarische Ecke in der Lasagne geben. Und wir haben vorbereitet eine Bechamelsoße. Wir haben die Lasagneplatte da. Und jetzt werden wir einfach zusammen mit euch die Lasagne hier am Lagerfeuer kochen. Da ist Hackfleisch drin. Da ist Spinat drin. Da. Was ist das nochmal? Das ist die Bechamelsoße. Das ist die Bechamelsoße. Als erstes Ja. tun wir hier ein bisschen Butter rein. Kann ich reinmachen? Ja, pass auf. Lila Messer. Nehmen wir die Butter hier rein. Und dann? Ja. So. Und jetzt nimmst du das Papier und tust hier mit der Butter den ganzen Topf ausschmieren. Ja. Ja. Hebst die Butterklotz hier fest und dann schmierst du. Der Lasagnetopf ist jetzt gefettet. Wir machen als unterste Lage einen Schöpfer Bechamelsoße hier rein. Die noch hier rein. So. Und als letzte Lage kommt jetzt noch mal die Soße hier drauf. In der Reihenfolge. Was machst du da drauf? Käse. Alles. Das war schwer. Ja.
Die Lasagne ist fast fertig, die braucht noch etwas Oberhitze. Wir haben da jetzt einfach das Feuer von der Seite mal auf den Topf drauf gepackt, damit die Hitze einfach mal von der richtigen Seite kommt, dass die Lasagne auch schön überbacken wird. Die werde ich jetzt dann gleich abräumen und dann nochmal reinschauen. Es wird uns sicherlich super gut schmecken. Ihr könnt hier noch einen kurzen Blick riskieren und dann muss ich den Topf schnappen und zu Familie und Gäste eilen, damit sie sich diese Lasagne muntern lassen können. Deswegen sage ich Tschüss und auf Wiedersehen, euer Ralf von Joddeland, bis zum nächsten Mal.